Einsatz von Botulinumtoxin bei Bruxismus. Als Bruxismus wird ein ständiges, unbewusstes Zähneknirschen bezeichnet, das oft während der Nacht, gelegentlich aber auch während des Tages auftritt. Schlafstörungen, Kopfschmerzen, Tinnitus, Nackenverspannungen und Rückenschmerzen sind häufige Bruxismusfolgen. In vielen Fällen kann mit modernen Therapieansätzen, wie dem Einsatz von Botulinumtoxin, rasch geholfen werden. Die Privatpraxen für HNO-Heilkunde haben sich auf die Diagnostik und Therapie von Ursachen und Folgeerkrankungen von Bruxismus spezialisiert. Vereinbaren Sie einen Beratungstermin mit Areon. Gerne auch online. www.areon-med.de